أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी Ich werde heute weiterhin die Einzelheiten der Schlacht von Uhud erwähnen. Es wurde berichtet, dass die Ungläubigen aus dem Hinterhalt angegriffen haben und damit den Verlauf des Krieges veränderten, als der Bergpass verlassen wurde. Der Angriff des Feindes war überaus gefährlich. Zu diesem Zeitpunkt zeigte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein Beispiel an Standhaftigkeit, Mut und Tapferkeit. Darüber heißt es ausführlich: Als der Verlauf des Krieges sich änderte, konnten sich die Gefährten aufgrund der Aufregung nicht zurechtfinden und gerieten außer Fassung. Trotz dieser Aufregung und der Tatsache, dass um ihn herum der Feind war, stand der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam an seiner Position fest, während sich die Gefährten hinfortbewegten. Rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach ihnen und sagte: O du, komm zu mir! O du, komm zu mir! Ich bin der Gesandte Allahs. Währenddessen wurde von allen Seiten auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Pfeilen beschossen. In einer Überlieferung heißt es, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit lauter Stimme rief: Ana Nabiyyu la Kazib, Ana ibn Abdul Muttalib, Ana Abdul Awatik. Ich bin der Gesandte Allahs, darin liegt kein Zweifel. Ich bin der Sohn von Abdul Muttalib. Ich bin der Sohn der Awatik. Grundsätzlich steht in den Geschichts- und Hadith-Büchern diese Worte angesichts der Schlacht von Hunain. Jedoch ist es auch möglich, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Worte sowohl in der Schlacht von Hunain als auch in der Schlacht von Uhud sprach. Hier wurde Awatik erwähnt. Awatik ist die Pluralform des Wortes Atika. Und es gab mehrere Frauen, die den Namen Atika trugen, die die Großmütter des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren. Es gibt einmal Atika bint Hilal, die die Mutter von Abd Manaf war. Dann gibt es Atika bint Murwa, die die Mutter von Hashim bin Abd Manaf war. Und zuletzt ist Atika bint Oqas, die die Mutter von Wahab, also dem Vater von Hazrat Amna war. Gemäß einer anderen Überlieferung waren es 9 Frauen gewesen. 3 von ihnen waren aus dem Stamm der Banu Sulaim und 6 aus anderen Stämmen. Alle von ihnen gehörten der Großelternschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an. In seinem Buch Siyed Khatam Mubin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahab diese Begebenheit ausführlich erläutert und schreibt:
Als die Gefährten von Abdullah bin Jubair sahen, dass der Sieg errungen worden war, sagten sie zu ihrem Anführer Abdullah: Nun ist der Sieg errungen und die Muslime sammeln die Kriegsbeute ein. Gewähre uns die Erlaubnis, uns ebenfalls der Armee anzuschließen. Abdullah hielt sie davon ab und erinnerte sie an den strengen Befehl des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Doch sie wurden in der Freude über den Sieg unachtsam, hielten sich nicht zurück und verließen ihre Stellungen mit den Worten: Alles, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam anordnete, war, dass der Bergpass nicht leer gelassen werden sollte, bis die Sicherheit vollständig gewährleistet war. Und jetzt, da der Sieg errungen ist, ist es nicht verkehrt, weiter vorzurücken. Mit Ausnahme von Abdullah bin Jubair und 5 oder 7 weiteren Gefährten blieb also niemand übrig, der den Bergpass hätte sichern können. Als Khalid bin Walid mit seinem scharfen Auge den Bergpass aus der Ferne erblickte, stellte er fest, dass es sich um ein leeres Feld handelte, woraufhin er schnell seine Reiter versammelte und sofort dorthin aufbrach. Hinter ihm folgte auch Ikrama bin Abu Jahl mit dem, was von der Gruppe übrig war. Und sie erreichten den Pass schnell. Beiden Truppen brachten Abdullah bin Jubair und die wenigen Gefährten, die ihm zur Seite standen, auf der Stelle des Märtyrertodes und griffen das muslimische Heer plötzlich von hinten an. Die siegessicheren Muslime, die unaufmerksam und zerstreut waren, wurden durch dieses plötzliche Unglück aufgewühlt. Trotzdem gelang es ihnen, sich wieder zu sammeln und diesen Angriff der Ungläubigen abzuwehren. In diesem Augenblick rief ein listiger Feind: O ihr Muslime, die Ungläubigen haben auch von der gegenüberliegenden Seite einen Angriff auf euch gestartet. Also von der anderen Seite. Erschrocken drehten sich die Muslime auf dem Absatz um und in ihrer Verwirrung begannen sie, ohne nachzudenken, ihre Schwerter gegen ihre eigenen Männer zu schwingen. Als auf der anderen Seite eine tapfere Frau aus Mekka, Umra bint Akma, Zeuge dieses Anblicks wurde, rückte sie sofort vor, griff nach der Fahne der Quraysh, die bis dahin im Staub gelegt hatte, und hob sie in die Luft. Als sie dies sah, formierte sich das zerstückelte Heer der Quraysh wieder neu, und so wurden die Muslime von allen 4 Seiten vollständig vom Feind umzingelt, und in der muslimischen Armee brachte eine furchtbare Panik aus. Das wurde schon bereits in der vergangenen Khutbah erwähnt, wie sie zustande zusammenkam, wie sie die Flagge erhob. Weiter heißt es, dass der heilige Prophet sallam, der an einer hochgelegten Stelle stand und dieses Szenario erblickte, rief nach den Muslimen. Aber aufgrund des Lärms konnte man ihn nicht verstehen und hören. Die Historiker schreiben, dass alles passierte in einer so kurzen Zeit, dass die meisten Muslime gehörlos waren. Und aufgrund dieses Tumultes haben Muslime angefangen, sich auch unabsichtlich gegenseitig anzugreifen und konnten das nicht mehr unterscheiden. So sind einige Muslime durch die Hand anderer Muslime sogar verletzt worden. Und wie ich es auch in der vergangenen Khutbah erwähnt habe, ist der Vater von Huzaifa, Yaman, haben die Muslime ihn sogar aus Versehen getötet. Huzaifa war sogar in der Nähe gewesen und rief immer laut, schrie laut: O ihr Muslime, das ist mein Vater. Doch wer konnte in diesem Lärm das hören? Im Nachhinein hatte der heilige Prophet sallam im Namen der Muslime Blutgeld geben wollen, doch Huzaifa lehnte es ab und sagte, dass ich den Muslimen den Tod meines Vaters vergebe. Also Khalifatul Masih II. Hat diese Begebenheit erwähnt und schreibt: Es war eine dunkle Zeit, als auf der Schlacht von Uhud der heilige Prophet verletzt wurde und sich diese Begebenheiten zusammengebracht haben, dass die muslimische Armee vom Sieg bis hin zur Niederlage gewechselt wurde. Und es gab einen Bergpass, an dem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einige seiner Männer dort positionierte und ihnen den Befehl gab: Egal was im Krieg passiert und wie der Verlauf sein wird, ihr werdet den Bergpass nicht verlassen. Als das Heer der Ungläubigen sich verstreute, haben sie aus Versehen gedacht, dass es nun keinen Sinn mehr hat, hier zu bleiben. Auch wir sollten nun rausgehen und an dem Kampf teilnehmen. Der Anführer hielt sie davon ab und sagte, dass der heilige Prophet zusammen angewiesen hat, dass wir diesen Bergpass unter keinen Umständen verlassen dürfen.
Doch sie sagten, das war nicht die Meinung des heiligen Propheten, sallam, dass wenn wir siegen, sollen wir auch hier bleiben. Das meinte er nicht damit. Seine Anweisung war, solange der Krieg läuft, sollen wir diesen Bergpass nicht verlassen. Nun, wo wir siegreich sind, der Feind wegrennt, so sollten wir auch die Möglichkeit haben, an den Segnungen teilzuhaben. So wurde der Bergpass verlassen. Also Khalid bin Walid, der zu dieser Zeit noch kein Muslim war und ein junger Mann war, hatte ein scharfes Auge gehabt. Als er gerade dabei war, wegzurennen mit seiner ganzen Armee, schaute er ganz plötzlich nach hinten und sah, dass der Bergpass leer ist. Als er das sah, rückte er sofort zurück und griff die Muslime von hinten an. Weil es ein plötzlicher Angriff für die Muslime war, war es für sie ein ganz urplötzlicher Zustand. Und weil sie in diesem Moment zerstreut und waren, konnten sie es nicht schaffen, dem Feind entgegenzuwirken. Also Khalifatul Masih II. Radiallahu anhu, hat den 64. Vers des Surah Nur interpretiert und diese Begebenheit erwähnt und sagt, jene Menschen, die den Befehl des Propheten nicht gehorsam sind, sollten sich dafür fürchten, dass sie nicht von Gott dafür gestraft werden. Das ist die Übersetzung dieses Verses. Oder sie werden, oder ihnen kommt eine große Strafe zuteil. Schaut, in der Schlacht von Uhud hat das islamische Heer großen Schaden erleiden müssen aufgrund dieses Fehlers. Der heilige Prophet Sassam hat für die Sicherheit eines Bergpasses 50 Personen beauftragt und es war so wichtig gewesen, dass er ihrem Anführer Abdullah bin Jubair Ansari gerufen hat und ihm sagte, egal ob wir sterben sollten oder wir obsiegen sollten, du wirst diesen Bergpass auf keinen Fall verlassen. Doch als die Ungläubigen besiegt wurden, begannen die Muslime sie zu verfolgen. Und die Krieger, die auf dem Bergpass waren, sagten zu ihrem Anführer, nun haben wir gewonnen und gesiegt. Und es ist sinnlos, hier zu bleiben. Geben Sie uns die Erlaubnis, dass auch wir am Dschihad teilnehmen sollen und die Segnungen davon tragen können. Ihr Anführer sagte ihnen, schaut, wir können nicht den Befehl des heiligen Propheten sallam, missachten. Und der Prophet sallam hat gesagt, ob wir siegen oder verlieren, du wirst diesen Bergpass nicht verlassen. Deswegen gebe ich euch nicht die Erlaubnis, diesen Bergpass zu verlassen. Sie sagten, das war nicht das, was der heilige Prophet sallam damit meinte. Er wollte damit nur etwas Bestimmtes sagen. Nun, wo wir gesiegt haben, ist es sinnlos, hier zu bleiben. So haben sie den Befehl des Gesandten Allahs über die ihre Meinung über den Befehl des Gesandten Allahs gestellt. Außer ihrem Anführer waren nur noch wenige Krieger übrig. Das Heer der Ungläubigen war auf dem Weg nach Mekka zurück, als auf einmal und plötzlich Khalid bin Walid nach hinten blickte und den Bergpass verlassen sah. Er rief nach Amr bin As und beide waren bis dahin noch keine Muslime gewesen. Und er sagte zu ihm, schau, was für ein guter Moment es ist. Wir sollten uns umdrehen und die Muslime nun angreifen. Beide Generale haben ihre Armeen mitgenommen und gezogen und sind auf den Bergpass draufgegangen, um die Muslime anzugreifen. Die wenigen Muslime, die sich auf dem Bergpass befanden und nicht die Möglichkeit hatten, den Feind anzugreifen, haben sie zerstückelt und haben dann das islamische Heer von hinten angegriffen. Dieser Angriff der Ungläubigen war so plötzlich, dass die Muslime, die verstreut waren und siegessicher waren, nicht es schaffen konnten, diesem Angriff abzuwehren. Nur einige der Gefährten gingen zurück zum heiligen Propheten sallam, um ihn herum und es waren maximal 20 gewesen. Aber wie lange hätten diese wenigen den Feind aufhalten können? Aufgrund eines Angriffs der Muslime Ungläubigen wurden auch die Muslime nach hinten gedrängt. Der heilige Prophet sallam blieb auf dem Schlachtfeld ganz alleine. In dieser Situation wurde der Helm des Propheten sallam von einem Stein getroffen, weswegen sich die Nägel des Helmes in den Kopf verkeilten und der Prophet sallam bewusstlos in einen Graben fiel. Diese
Gräben hatten einige Gegner ausgegraben und verdeckt, um den Muslimen Schaden zuzufügen. Danach wurden einige andere Gefährten getötet. Und ihre Körper fielen auf den gesegneten Körper des Propheten sallam. Und unter den Menschen verbreitete sich die Annahme, dass der Prophet sallam, Gott bewahre, getötet wurde. Doch die Gefährten, die aufgrund des Angriffs der Ungläubigen zurückgedrängt wurden, eilten wieder zum Propheten sallam und versammelten sich um ihn. Als sich die Ungläubigen zurückzogen, holten sie den Propheten sallam aus dem Graben heraus. Nach kurzer Zeit kam der Prophet sallam wieder zu Bewusstsein. Der Prophet sallam sandte an allen 4 Seiten die Botschaft, dass die Muslime sich wieder versammeln sollen. Und er nahm sie alle zu Fuß mit des Berges. Die Muslime haben deshalb nach dem Sieg gegen die Ungläubigen eine kurz andauernde Niederlage erfahren, weil einige von ihnen eine Anweisung des heiligen Propheten sallam missachtet haben. Anstatt gemäß seiner Anweisung zu handeln, haben sie nach ihrem eigenen Entschluss gehandelt. Wenn sie gemäß der Anweisung des Propheten sallam gehandelt hätten, wie die Blutader dem Herzschlag folgt, wenn sie erkannt hätten, dass selbst das Opfer aller Leben bedeutungslos ist, falls sich dies durch die Befolgung der Anweisung des Propheten sallam ergebe. Wenn sie aufgrund ihrer eigenen Meinung den Hügel nicht verlassen hätten, auf dem der heilige Prophet sallam mit der Anweisung sie stationiert hatte, dass egal was geschehe, ob wir siegen oder nicht, wir werden unsere Position festhalten. So hätte der Feind nicht die Möglichkeit gehabt, nochmals die Muslime anzugreifen. Und der heilige Prophet sallam oder seine Gefährten hätten kein Leid tragen müssen. Also wie Allah im Koran schon gesagt hat, dass du ungehorsam warst und Schaden getragen hast, dies war die Konsequenz dessen. Auch an einer anderen Stelle hat Hazrat Muslim dies sehr detailliert beschrieben. In der Exegese der Surah Al-Qasr, die sehr ausführlich ist, wurde dieses Ereignis erwähnt und beschrieben. In der Schlacht von Uhud gewährte Allah den Muslimen den Sieg und die Ungläubigen rannten davon. Khalid bin Walid und Amr bin As, die großartige islamische Generäle waren, hatten den Islam noch nicht akzeptiert und nahmen an dieser Schlacht als Ungläubige teil. Der heilige Prophet sallam stationierte einige Gefährte auf einen Hügel und wies sie deutlich darauf hin, dass sie diese Stelle nicht verlassen sollten, ungeachtet davon, ob sie gewinnen oder verlieren, ob wir getötet werden oder lebendig bleiben. Du wirst diesen Platz nicht verlassen. Als der Islam und die Muslime am Gewinnen waren und der Sieg gewählt wurde, haben jene, die auf diesen Hügel stationiert waren, zu ihrem Anführer gesagt, dass uns die Erlaubnis erteilt werden solle, auch am Dschihad teilzunehmen. Der Islam hat bereits gewonnen und es bestehe keine Gefahr. Doch der Anführer sagte, dass der heilige Prophet angewiesen hat, ungeachtet dessen, ob wir siegen oder nicht siegen, ob wir leben, überleben oder sterben, sollen wir diesen Platz nicht verlassen. Deshalb sollten wir hier bleiben. Die antwortet ihm, dass der heilige Prophet damit nicht gemeint hat, dass wir diesen Platz nicht verlassen sollen, wenn wir gewonnen haben. Er hat uns aus einer Vorsichtsmaßnahme stationiert. Und jetzt ist der Gegner geflüchtet und der Islam hat gewonnen. Nun ist es nicht schlimm, wenn wir diese Stelle verlassen und auch etwas am Dschihad teilnehmen. Der Führer sagte, und dies war eine sehr weise Aussage des Zuständigen, wenn der Befehlshaber einen Befehl erteilt, hat der Bedienstete nicht das Recht, seine eigene Meinung anzuwenden. Der Prophet hat uns angewiesen, diesen Platz nicht zu verlassen. Ungeachtet des Sieges oder Niederlage, ob wir sterben oder überleben, und hat uns eindringlich befohlen, diesen Platz nicht zu verlassen. Deshalb sollten wir gemäß seiner Anweisung hier bleiben. Doch sie hörten nicht darauf und beharrten auf ihren Fehler so stark, dass sie zu ihrem Anführer sagten, bleiben Sie hier, wir werden nun gehen. So gingen die meisten von ihnen und nur der Führer und einige Anhänger blieben dort. Als die Ungläubigen flüchteten, fiel Khalid bin Walid, der sehr weise und raffiniert war und später Großartiges für den Islam geleistet hatte und auch für die Ungläubigen ein großer General war. Und er war gerade dabei, mit ihnen zu flüchten und er blickte auf diese unbesetzte Bergpassage
Mit ihm war auch Amr bin As und er sagte zu ihm, wir haben eine großartige Möglichkeit bekommen. Auch Amr blickte auf diese Stelle und beide gingen mit ihrem Heer dorthin. Khalid bin Walid griff diese Stelle von einer Seite an und Amr bin As von der anderen Seite. Jene, die auf dem Hügel waren, wurden getötet und sie griffen die Muslime aus dem Hinterhalt an. Die Muslime fühlten sich von dieser Seite aus geschützt und waren bereits verstreut. Die Reihen waren nicht mehr geordnet und die Muslime waren dabei, die Ungläubigen zu verfolgen. Als Khalid bin Walid und Amr bin As sie von hinten angreifen, waren es nur noch die einzelnen Muslime, die vor dem ganzen Heer standen. Einige der Muslime wurden sogar getötet, einige verletzt. Und die anderen verloren ihre Stelle. Als der Feind durch seinen Angriff bis zum heiligen Propheten zusammen vortrat, hatte er nur noch 12 Personen. Khalid bin Walid und Amr bin As, beide Generale, haben auch ihren anderen Generälen Bescheid gegeben, dass auch diese angreifen sollen. So griff ein Heer von 3000 Mann sie an und der Feind schoss mit Pfeilen auf sie. Die Muslime waren vollkommen verstreut. Und in einer solchen Zeit haben die Gefährten eine solch einzigartige Opferbereitschaft dargelegt, dass sie sich vor einem Heer von 3000 nicht gefürchtet haben. In diesem Moment wurden auch 2 Zähne des heiligen Propheten getötet und auch sein Helm wurde mit Stein beworfen, weshalb ein Nagel des Helmes seinen Kopf traf, er sich verletzte und in einen Graben fiel. Einige der getöteten Sahaba, ihre Leichen sind auf ihn gefallen. Und unter den Muslimen verbreitete sich dieser Aufruhr, dass der heilige Prophet Gott bewahre getötet wurde. Die Muslime waren auch schon verwirrt und das hat nochmal eine Unmotivation in sie eingebracht. Doch Gottes Wille war, dass als sich diese Botschaft in den ungläubigen Reihen vertreibt hat, dass der heilige Prophet Gott bewahre getötet wurde, so haben sie aufgehört, weiterhin anzugreifen, weil sie dachten, nun sollten wir schnell nach Mekka zurückkehren und den Mekkanern die frohe Kunde geben, dass Gott bewahre, der heilige Prophet getötet wurde. Die Tapferkeit und die Standfestigkeit des heiligen Propheten, darüber heißt es in den Überlieferungen. Miqdad bin Amr berichtet über die Schlacht über den Tag von Uhud. Bei Gott, die Ungläubigen haben getötet und der heilige Prophet wurde sehr stark verletzt. Hört, ich schwöre bei dem, der den Propheten als Wahrheit gesandt hat. Der heilige Prophet ist noch nicht mal einen Fußtritt nach hinten gegangen und ist standfest geblieben im Kampf gegen die Ungläubigen. Und eine Gruppe der Sahaba stand mit dem heiligen Propheten. Und immer wenn die Ungläubigen sie angriffen, wurden sie verstreut. Aber der heilige Prophet doch sie kamen immer zurück zum heiligen Propheten. Und mal schoss der heilige Prophet mit Pfeilen oder warf mit Steinen, um die Ungläubigen zu verstreuen und vertreiben. Und mit einer Gruppe der Sahaba blieb der heilige Prophet standhaft. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet standhaft an seiner Stelle stehen blieb und den Feind bekämpfte und Pfeile auf sie schoss, bis sogar der Bogen abbrach und nur noch ein Stück des Bogens in seiner Hand übrig blieb, der vielleicht nur ein winzig war. Ukasha bin Mason nahm seinen Bogen, um ihn wieder zu festigen und sagte, O Prophet Allahs, ich schaffe es nicht, das Seil in diesen Bogen zu strammen. Der heilige Prophet sagte, stramme es etwas schneller und ziehe es nach oben. Ukasha sagt, ich schwöre bei Allah, der den heiligen Propheten mit der Wahrheit entsandt hat. Als ich das Seil zog, strammte es sich und ich gab dem und festigte damit den Bogen. Dann nahm der Prophet seinen Bogen zurück und schoss wieder mit Pfeilen auf den Feind. Abu Talha stand wie ein Schild vor ihm und bedeckte ihn, bis der Bogen vollkommen zerbrach und in Stücke verfiel und auch die Pfeile leer waren. Tasa bin Numan nahm den Bogen
und er behielt diesen Bogen für immer bei sich. Der heilige Prophet fing an, mit Steinen zu schmeißen. Also Nafi bin Jubair berichtet, dass ich aus den Muhajirin eine Person sagen hörte, ich war in der Schlacht von Uhud dabei und sah, dass von allen Seiten mit Pfeilen geschossen wurde auf uns und der heilige Prophet sich in der Mitte befand. Alle Pfeile verstreuten sich um den heiligen Propheten zusammen. Und ich sage Abdullah bin Johri, der an diesem Tag sagte, leite mich zum heiligen Propheten zusammen. Wenn er heute lebendig bleibt, dann werde ich heute nicht lebendig bleiben. Und der heilige Prophet zusammen war in seinem Schatten. Und keine Person war mit ihm. Als er weiterging, leugnete ihn Safwan bin Mulayya und er sagte, bei Gott, ich habe ihn nicht gesehen. Auch so hat Allah Ta'ala den heiligen Propheten zusammen beschützt. Er sagte, ich schwöre, dass er von uns weggesandt wurde. Wir waren 4 Leute von Mekka, um ihn zu töten und haben uns gegenseitig abgesprochen, ihn zu töten. Doch wir haben es nicht geschafft, bis zu ihm zu kommen. Ibn Sa'd Abu Numr bin Kanani sagt, ich war mit den Ungläubigen in der Schlacht von Uhud und ich hatte 5 Ziele, auf die ich immer wieder mit meinen Pfeilen schoss. Ich sah immer auf den heiligen Propheten zusammen, dass seine Gefährten ihn umherum standen und die Pfeile rechts und links von ihm fielen. Einige sogar vor ihm, einige hinter ihm. Dann leitete mich Allah zum Islam und ich wurde zum Muslim. Darüber schreibt der verheißene Messias, salam, das Leben des heiligen Propheten zusammen in Mekka ist ein erstaunliches Beispiel. Er sprach dabei über den Mut des heiligen Propheten zusammen, dass sein Leben in einer Hinsicht nur mit Schwierigkeiten und Leid durchdrungen war. Der Schlacht von Uhud war er komplett alleine. Seine Sichtbarkeit im Kampf als Prophet Allahs zeigte seinen außerordentlichen Mut, seine Größe und seine Standhaftigkeit. Er war umringt von Feinden und dennoch hat er sich nicht versteckt oder sich verborgen gehalten. Er hat es sogar im Gegenteil verkündet, sodass die Leute dazu informiert wurden. Weiter sagt der verheißene Messias, für die Propheten und die Heiligen Allahs ist dieser Schmerz nicht so, wie die Juden entwürdigt und verflucht wurden. Dort, wo das Missfallen und die Strafe Gottes erwähnt wird. Die Propheten etablieren ein Beispiel von Mut. Allah hegte keine Feindschaft zum Islam. Aber schaut, bei der Schlacht von Uhud ist der Prophet Allahs alleine verblieben. Darin war die verborgene Botschaft, dass dadurch der Mut des heiligen Propheten sichtbar wird. Der heilige Prophet hat sich gegen 10.000 Mann alleine gegenübergestellt und zeigte, dass er der Prophet Allahs ist. Ein solches Vorbild bzw. Beispiel hat kein anderer Prophet zeigen können. Bei der Schlacht von Uhud betrug die Zahl der Gegner 3.000. Es ist ein Ausschnitt einer Zeitung. Es ist gut möglich, dass der verheißene Messias über 2 Kriege gesprochen hat. Auch in der Schlacht von Ahzab, also der Grabenschlacht, betrug die Anzahl der Ungläubigen etwa 10.000. Ebenfalls war die Anzahl der Feinde bei anderen Schlachten auch sehr hoch. Kurzum, der verheißene Messias argumentiert und zeigt das Beispiel des Mutes des heiligen Propheten. Er hat sich alleine gegen die Ungläubigen gestellt. Kein anderer Prophet hatte die Möglichkeit, ein solches Vorbild zu zeigen. Er sagt weiter, Gott ist allmächtig. Wen oder was er will, kann er Kraft gewähren. Die Kraft, sein Antlitz zu sehen, wurde im Zwiegespräch gelegt. Die Propheten haben für dieses Zwiegespräch ihr Leben hingegeben. Kann etwa ein falscher Geliebter dies tun? Und keiner kann zurücktreten. Und kein Prophet hat jeweils Unloyalität gezeigt. Er ist immer seinem Versprechen standgeblieben. Über die Schlacht von Uhud haben viele Sachen interpretiert. Doch die Wahrheit ist, dass zu dieser Zeit Gott seine Allmacht gezeigt hat und außer der heilige Prophet, außer ihm kein anderer die Möglichkeit hatte, das auszuhalten. Weshalb er der Einzige war, der dort standfest stand. Aus dem Leben des heiligen Propheten, die Wahrheitsliebe, die wir sehen, davon gibt es kein Beispiel.
Genauso findet man auch kein Beispiel der göttlichen Unterstützung des heiligen Propheten sallam. Das wird inshallah auch weiterhin erwähnt. Nun möchte ich auch eine schöne Sache erwähnen über einen Khadm Silsila, Muballigh Silsila, Dr. Jalal Samsab. Ich habe zwar gestern sein Janaza-Gebet bereits verrichtet, aber wollte, dass ich das doch einmal in der Khutbah Jumma erwähne. Er war sehr aufrichtiger, sehr intelligenter und sehr einfacher Waqf Zindagi. Vor wenigen Tagen ist er im Alter von 79 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 1969 hat er die Jamia mit der Shahid-Abschluss mit sehr guten Noten abgeschlossen und war in verschiedenen Teilen Pakistans tätig. Dann auf Anweisung des dritten Khalifen lernte er die türkische Sprache und ging dafür nach Islamabad in Pakistan. Dann sollte er sich weiterbilden in der türkischen Sprache, weshalb er in die Türkei geschickt wurde, wo er die türkische Sprache promovierte mit sehr guten Noten. Dann auf Anweisung des vierten Khalifen ging er nach England. Dort hat er die Möglichkeit, in England, auch in Deutschland zu dienen. Deswegen gibt es sehr, sehr viele Menschen, die ihn kennen aus der Türkei, die ihm auch schreiben, auch aus Deutschland, auch aus England. Er hat einen sehr, sehr großen Freundeskreis gehabt. Er wurde als Incharge des Türkisch-Desk in England auserwählt und blieb bis zu seinem Tod, bis zu seinem letzten Moment dieser Aufgabe sehr treu. Er war sehr intelligent gewesen und Allah hat ihn mit reichlich Wissen und Weisheit ausgestattet. Als er in der Türkei seinen Abschluss machte, so hat die Universität in Istanbul ihm einen Job als Professor angeboten. Es war eine sehr gute Arbeit gewesen mit einer sehr großen Entlohnung. Er fragte den vierten Khalifen nach Rechtsleitung hierfür und Hasud antwortete ihm. Er sagte ihm nicht, dass er es machen soll oder nicht machen soll und sagte, beten Sie dafür und entscheiden Sie danach, was Sie möchten. Dann hat er gebetet und seinem Waqf Priorität geschenkt und dieses Jobangebot abgelehnt. 2002, als er an die Türkei ging, hat er die Möglichkeit gehabt, mit 2 Personen Tabligh zu machen, worauf er gefangen genommen wurde und für 4,5 Monate die Möglichkeit gehabt, auf dem Wege Allahs in Gefangenschaft zu verbringen. Zu seinen wichtigsten Aufgaben gehört auch die Übersetzung des Heiligen Koran mit seinen Partnern in das Türkische. Außerdem hatte er die Möglichkeit, die Übersetzung von Büchern des verheißenen Messias und anderen erzieherische Flyer in türkischer Sprache und Büchern zu schreiben und zu veröffentlichen. Und auch er las gerne Bücher, war eine sehr gebildete Person. Und er las tiefgründig die Bücher vom verheißenen Messias salam, und der Khulafa. Er hat auch viele Notizen gemacht und hat auch außerdem hat er auch viele Bücher der Jamaat gelesen und auch gerne Bücher der verschiedenen Wissenschaften gelesen. Er war eine sehr weise und kluge Person. Und wenn er mit Freunden und Bekannten intellektuelle Gespräche führte, so ging er in die Tiefe der Punkte. Wenn er irgendwo Schwierigkeiten hatte, so war es nicht, dass er eine Art der Hochmut hatte, sondern er hat junge Murabian durch sie sich auch rechtweisen lassen. Er hat eine besondere gottgegebene Fähigkeit und Begabung, Sprachen zu erlernen. Urdu und Punjabi waren seine Muttersprachen. Außerdem hat er in der türkischen Sprache promoviert und besondere Professionalität erlangt. So hat er auch in Englisch, Deutsch und so Persisch gesprochen. An einigen Stellen in den Sitzungen mit den vierten Khalifen, wenn es keine Person gab, die Arabisch sprach, so hat er auch ins Arabische übersetzt. Er hat auch Saraiki gesprochen. Er hat auch zu Beginn die Freitagsansprache live übersetzt. Nicht die Live-Übersetzung, sondern er übersetzte es nach der Freitagsansprache.
Die Türkisch Sprechenden haben auch seine Sprache und Vokabular sehr geschätzt. Er hat eine sehr gute Begabung in Rede und Schrift. So besaß der Verstorbene viele Besonderheiten. Mit den Rechten Allahs hat er auch die Rechte der Mitmenschen besonders erbracht. Seien es gegenüber Verwandte oder Bekannte. Mit allen hat er ein Verhältnis der Liebe gehabt. Viele Menschen haben ihm Briefe geschrieben. Er war eine mitfühlende und unbeschwerliche Person. Durch seine Begegnungen hat er viele unvergessliche Eindrücke hinterlassen. Er war eine Person, die auf Allah vertraute, half den Armen und Schwachen und unterstützte viele Bedürftige in Schweigsamkeit. Er hatte eine besondere Liebe zum Khilafat. Er war eine Person, die wahre Träume gesehen hat und eine Person, die auch Visionen hatte. Eine Person, die viel Allah gedenkte. Möge Allah seine Ränge erhöhen und seinen Kindern und seiner Frau viel Geduld und Kraft schenken und ihnen die Kraft geben, seine guten Taten weiterzuführen. Die anderen, die ich erwähnen möchte, deren Janaza ich auch leiten werde. Es sind 3 Janaza Ghaib, die ich später leiten werde. Der erste von ihnen ist Herr Mohammed Ibrahim Bambri Sahib. In den vergangenen Tagen ist er im Alter von 106 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In Papieren wird sein Alter teilweise auf 106 und an einigen Stellen auf 109 bewiesen. So war sein Alter mindestens 106 Jahre. Durch die Gnade Allahs war er auch ein Musi gewesen. In der Familie ist die Ahmadiyyat durch seinen Vater Chaudhry Abdul Karim Sahib gekommen, der im Jahre 1918 das Bai'at abgelegt hatte. Imran Babri Sahib schreibt über das Bai'at seines Vaters: In meiner Familie kam die Ahmadiyyat durch meinen Vater. Mein Vater war zuvor Teil der Ahl Hadith Gruppe. 1908 wurde seine Sicht sehr schlecht. Er bekam die Krankheit des grünen Stars. Für seine Behandlung ging er nach Guardian in das Nur-Krankenhaus. Da mein Vater berühmt war, als die Leute erfuhren, dass Chaudhry Abdul Karim Sahib im Krankenhaus ist, so kamen die Menschen, um ihn zu besuchen. Master Abdul Rahman, Mir Singh und andere kamen, um ihn zu besuchen. Und sie haben auch Chaudhry Sahib bedient. Und die alten Menschen haben ihm auch angefangen zu missionieren. So schreibt Bambri Sahib, dass im Gedächtnis seines Vaters sich diese Sache erklärt hatte, dass Hazrat Isa a.s., also Jesus, schon verstorben ist. Und im Herzen festigte sich die Sache, dass Hazrat Jesus nicht mehr am Leben ist und schon verstorben ist. So als sein Herz davon fest überzeugt war, dass der verheißene Messias rechtens ist. Denn wenn Jesus verstorben ist, so ist dann der Messias, besteht die Bedürfnis nach der Erscheinung des Messias. Und das ist die Zeit der Erscheinung des Messias. Wenn nicht jetzt, wann dann? Während seiner Krankheit in Qadian legte er das Bai'at ab. Als er zurück in sein Dorf Bambri kam und die Leute davon erfuhren, dass er die Ahmadiyyat angenommen haben, haben sie ihn betrauert. Sagten mir Abdul Karim Sahib, hätten wir gewusst, dass sie nach Qadian zu einem Mirzai werden, so wäre es uns lieber, dass sie erblinden und wir hätten sie nicht nach Qadian gehen lassen. Er antwortete immer darauf, sein Vater: Neben meiner weltlichen Sicht wurde auch meine spirituelle Sicht gestärkt. Und die spirituelle Sicht ist viel wichtiger. Und ich kann Allah nicht dafür genug danken, dass Allah mich recht geleitet hat. Und ich kann mit voller Überzeugung sagen, dass der verheißene Messias wahrhaftig ist. Die Dorfbewohner waren so erzürnt über den verheißenen Messias und hatten so viel Hass in sich gegenüber dem verheißenen Messias, dass sie immer gesagt haben, dass wenn sie den Anspruch erheben, der Mahdi zu sein, dann werden wir es glauben. Aber wir werden nicht glauben, dass Mirza Ghulam Ahmad der Mahdi ist. Daraufhin hat der Vater immer gesagt, daran könnt ihr schon sehen, dass es ein Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias ist, dass ich ihn als Wahrhaftigen angesehen habe, so sollt auch ihr ihn akzeptieren, an ihm glauben.
Bamri Sahib hat seinen Sohn in der Madrasa Ahmadiyya 1906 eingewiesen und 5 Meilen legte er jeden Tag zurück, nur um zu lernen. 1931 verstarb sein Vater. Seine Brüder versuchten und sagten der Mutter, dass man beide Brüder, Ibrahim Bamri Sahib und den jüngeren Bruder, nicht nach Guardian schicken soll, es ist viel zu weit, lassen Sie doch hier auf eine Schule gehen. Auch die Mutter sagte, dass ich das nicht machen kann. Das, was ihr Vater gemacht hat, das kann ich nicht ablehnen. Die werden in der Madrasa Ahmadiyya lernen. Und sie sagt, deshalb sind wir immer nach Qadian gegangen. Nachdem er die Madrasa in Qadian abgeschlossen hatte, ging er in die Jamia und fing an, dort zu lernen. 1941 hat er seinen Hochschulabschluss privat absolviert. 19, er hat dort das Maulvi Fazl Lehramt abgelegt. Er konnte das gesamte Qasida des verheißenen Messias sallam, und alle Gedichte aus dem Durusmin Kalam Mahmud, konnte viele Auszüge des verheißenen Messias in- und auswendig, konnte auch sehr schnell Quellen und literarische Verweise geben. Als er das Maulvi Fazl Prüfung abgeschlossen hatte, hat er sein Leben Waqf gemacht. Als der dritte Khalif ihn zu sich rief, sagte er zu ihm, dass er Büroarbeit lernen soll. Und dann begann er als Lehrer in der Diniyat-Schule zu lehren. Von 1941 bis 1947 hat er der Jamaat gedient. Und 3 Jahre lang hat er als Privatsekretär von Mirza Bashir Ahmed Sahib gedient. Danach hat er in Baitul Mal gedient, weil also Muslim Talano ihm gesagt hat, dass er die Büroarbeit lernen soll. Dann wurde er als Lehrer in der Talimul Islam High School und nach der Spaltung zwischen Pakistan und Indien ging er dort und hatte die Möglichkeit, weiterhin zu dienen. 1974 ist er dann in die Rente gegangen und hat dann in der Waqf Jadid als Inspektor Waqf Jadid gedient. Mit dem 4. Khalifen hat er dort lange gearbeitet und gedient. Und gemäß seinen Anweisungen hat er auch verschiedene Darajats gemacht und viele verschiedene Probleme auch gelöst. Hat auch Mulamin ausgebildet. Über 50 Jahre lang hat er die Möglichkeit, als Sadr Mohalla von Darun Nasr zu dienen. Er war der Gebetsleiter der Imam Salat, hat auch Koran unterrichtet. Eine Tochter von ihm sagt, er hatte ein sehr vorbildliches Verhältnis zu seinen Verwandten. Alle Verwandten, die außerhalb von Rabwa waren, haben in unserem Haus durch ihn ihre Bildung erlangt. Er ist jeden Morgens zu Fajr früh aufgestanden, ist zu Fuß gelaufen, hat viel Zikr Ilahi gemacht und ist immer mit dem Fahrrad zum Büro gefahren. War sehr bescheiden, hat sehr wenig gegessen und war, wie gesagt, sehr geduldsam, sehr bescheiden. Er hatte wahrhaftige Liebe mit den Khulafa. Sie sagt, wir alle waren draußen und er hat uns nach draußen gerufen. Wir haben ihn nach draußen gerufen, er hat gesagt, ich muss täglich für Muslim zum Beten gehen, deswegen kann ich nicht rauskommen. Er hat eine ganz besondere Liebe zu Hazrat Muslim. Wenn immer jemand zu ihm zum Gebet kam, sagte er, schreiben Sie einen Brief an den Khalifen der Zeit, dann werde ich für Sie beten. Dann hat er auch immer für sie gebetet. Bevor er schlafen ging, wiederholte er immer das Qasida Ya Aina Faizillahi wal Irfani. Jedes Mal vor dem Schlafengehen wiederholt er das gesamte Qasida. Sie schreibt, mein Vater hat sehr oft einen Traum
über einen Traum berichtet, den sein Vater, also mein Opa gesehen hatte, dass Ibrahim auf einem Dattelbaum stieg und er die Befürchtung hat zu stürzen, aber er immer weiter und weiter hochsteigt. Sie schreibt, mein Vater hat es damit interpretiert, dass damit mit Datteln auch sein Wissen und Weisheit gemeint ist. Sheikh Mubarak Ahmad Saab Nasir Diwan Pakistan schreibt, ich war sein Schüler gewesen und habe ihn auch unterrichtet. In Boarding hat Bambi Saab als auch Tutor gedient, eine ganz, ganz lange Zeit. Er unterscheidete niemals zwischen Ahmadis und Nicht-Ahmadis, hatte mit allen Schülern sehr liebevolle Bindung gehabt, konnte jede Natur einschätzen. Auch die Schüler haben ihn sehr gemocht. Und wie ein Vater ist er mit ihnen umgegangen. Er hat auch das Gebet geleitet und hat auch eine besondere Vorsicht gehabt über alle Schüler. Und war eine sehr liebende Person. Auch ich war sein Schüler gewesen. Er war auch streng gewesen, auch mir gegenüber. Ich habe als Nasir Allah ihn oft an seine strenge Zeit erinnert und er hat immer gelacht. Aber damit war seine Liebe gemeint und er wollte immer verbessern. Er hat sein Sadarat mit sehr viel Freude auch ausgewirkt und sagt, ich kenne jedes Haus, in dem kein Mann ist, also die Frauen alleine leben, weil die Männer vielleicht auf Reisen sind. Und immer wenn ich in den Markt gehe, frage ich an allen diesen Häusern nach, ob es irgendwas zu erledigen gibt und dass ich dann ihr aushelfe. Und er hat das dann immer auf Papier geschrieben, was sie alle brauchen. Und hat dann allen auch alles gebracht. Ob es ein Brief zum Verschicken war oder Briefe war, die in der Post ankamen, so hat er auch diese mitgebracht und allen gegeben. Wenn jemand, ein Nicht-Gebildeter, zu ihm sagte, können Sie mir das vorlesen? Er war sehr vertrauenswürdig. Hat noch nie über jemanden was gesprochen. Einige Frauen kamen mit einigen Problemen zu ihm, weil er Sadr Halka war. Und ohne dass er die Ehemänner verleumdet, hat er sie versucht, mit einer sehr weisen Art zu belehren. Alle aus der Mahalla, ob es Kinder waren, Frauen oder Jüngere, haben ihn als Vater gesehen. Genau so müssen Amtsinhaber arbeiten, wie sie mit anderen umzugehen haben und immer versuchen zu reformieren, die Leute zu verbessern. Er hat immer die Murabbiyan auch verweisen, dass sie auch Nazm und Gedichte des verheißenen Messias zusammen lehren und auch vortragen sollen. Auch darin liegt viel Weisheit. Und wie ich gesagt habe, selbst hat er auch täglich das Qasida wiederholt. Das ist auch eine Weisheit und Anweisung für die Murabbiyan. Noch zu seinen Lebzeiten wurde eine seiner Tochter, als sie vom Dorf nach Rabwa kam, als Märtyrer getötet. Er war sehr geduldsam. Und eine weitere Tochter ist in London verstorben. Er war damals sehr krank und das Janaza wurde nach Rabwa gebracht, aber war sehr geduldig gewesen, hat auch andere Geduldsamkeit gelehrt. Er hat ein sehr ausgezeichnetes Leben in jeglicher Hinsicht geführt und hat sehr oft gesagt und wiederholt, das Jenseits ist besser als das Diesseits. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Möglichkeit geben, seine guten Taten fortzuführen. Das nächste Janaza, das ich leiten werde, ist Herr Yusuf Jarissa. Er lebt in Ghana und ist vor wenigen Tagen verstorben in Rajiun. Amir Bishin Shah Ghana schreibt, dass er Musi war und sehr aufrichtiger Freund war. Er war Amtsinhaber von vielen verschiedenen Ämtern, hat der Jamaat ganz lange gedient. Während seines Todes hat er als Chairman Board in der Schule gedient. Er war mit der Abteilung Talim auch verknüpft. Vor seiner Pensionierung war er der Headmaster in verschiedenen Schulen auch gewesen.
Ja, Yusuf Saab hat als Sadr Majlis Khudam Lemdi ganz lange dienen dürfen und Hazrat Khalifatul Masih Rabi hat während seines Dauras, seiner Reise, hat er die Möglichkeit gehabt, als Sadr Majlis Khudam Lemdi zu dienen. Im Bereich der Sicherheit hat er große Dienste geleistet. Über die Lehre der Ahmadi-Jugendlichen war er immer sehr besorgt gewesen. Ein Enkel von ihm ist zurzeit als Murabi Silsila tätig und hat die Möglichkeit, als Murabi Silsila zu dienen. Möge Allah ihm vergeben. Die nächste Erwähnung ist von Al-Hajj Mambil Adam Saab aus Ghana. Auch er starb im Alter von 81 Jahren in Al-Rajiun. Amir Mishin Jazab schreibt über ihn, dass er verknüpft mit dem Wasiyyat war und ein sehr aufrichtiger Ahmadi war. Er hat immer das Gebet verrichtet, die Chandajat immer bezahlt und an allen Jamati-Aktivitäten teilgenommen. Er war ein aufrichtiger Diener des Khilafat und hat immer versucht, auch diesen Elan in seinen Kindern einzuhauchen und hat sich um die Erziehung seiner Kinder sehr gesorgt. Er hat an der Übersetzung des Koran in der Fanti-Sprache auch mitgewirkt. Er hat in Fanti Sprache hat er das übersetzt und hat einen großen Teil davon. Seine Ehefrau schreibt, er war sehr geduldsam, ein sehr liebevoller Mensch. 2012 hat er auch die Möglichkeit gehabt, das Hajj zu vollziehen. Er hat viele Gemeindemitglieder den Koran gelehrt. Möge Allah ihm gnädig sein und auch seinen Kindern die Möglichkeit geben, seine guten Taten weiter zu vollbringen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر